Moin und herzlich willkommen zu meinem ersten Video auf meinem Kanal Kamin 1. Jo, Namensgebung ist komisch, ich weiß. Ich heiße aber auch dem Spiel, also in den meisten Spielen Kamin. Auf meinem Kanal werden hauptsächlich Let's Plays, beziehungsweise mehrheitlich Let's Plays sein. Auch von World of Tanks, wie man hier sieht. Das ist die Hummel mit Tarnung. Dann nehmen wir gleich mal ins Gefecht, während ich ein bisschen laber. Also also zu meiner Person, ich bin so 16 Jahre alt, wohne in Bayern. Vielleicht auch ein bisschen deswegen der Dialekt. Ich werde so World of Tanks Videos machen und was gibt's noch? War Thunder, Warships, sowas. Company of Heroes auch, also ich bin auch ein taktischer Spieler, der auf taktische Spiele steht. Was ich aber auch machen könnte, weil ich bin auch Anime-Fan. Oho. Ja, und Manga-Fan auch. Also wenn ihr irgendwie so Anime-Talks oder sowas hören wollt von mir, schreibt das in die Kommentare runter oder schlagt sowas vor. Und über welchen Anime. Das wäre so wünschenswert. Ich bin aber auch Teil, also es ist nicht mein erstes YouTube-Video, wo ich mache. Ich bin auch Teil von dem YouTube-Kanal. Die Panzerjäger ist ein kleiner Kanal, so mit 40 Abonnenten oder so. Sind wir eine Gruppe von 4 Leuten. Joa. Ich bin gleich mal Artillerie hier, dass ich nicht allzu viel zu tun habe, während ich laber. Ist aber auch nicht gleich die beste Map dafür. Bin jetzt auch nicht der Profispieler und ja, ich spiele mit Mod, nur so nebenbei noch bemerkt, das ist nicht die normale Ansicht. Nicht wundern, ich spiele mit Ode Mortis Modpack. Wenn mich nicht alles täuscht. Jo. Geil. Dann verziehe ich mich mal hier. Jo, also allgemein Abonnenten. Ich fange an mit YouTube, das wäre immer geil. Daumen hoch auch. Daumen runter ist eure Sache. Hate-Kommentare. Könnt ihr machen, wie ihr wollt. Ist alles eure Geschichte. Kommentare, wie gesagt, sind auch sehr wünschenswert. Ihr könnt auch Spielevorschläge machen, was ich spielen soll. Also ich bin relativ ein offener Mensch. Oh, weiter daneben. Also von World of Tanks her kann ich euch sagen, dass ich ein paar mehr Videos mache, weil das Spiel bockt mich zurzeit relativ sehr stark. Ich werde versuchen, dass ich jede Woche ein Video mache. Ich hoffe, das kriege ich irgendwie hin. Mein Kill, jawohl. Gleich mal ein bisschen was gemacht in der Runde. Oh shit. Oh shit. Ich darf nicht verbieseln. Also ich fahre alles bis zu Tier 9 hoch. Also nicht alles, halt vieles. Ja, danke schön. Puh, der hat mir gerade ziemlich den Arsch gerettet, aber jetzt sterbe ich wahrscheinlich. Oder auch nicht. Glück gehabt. Schaut ja nicht so gut aus für uns. Für unser Team. Die Hummel ist voll ausgebaut. Also ich habe keine Wintertarnung, nur Wüsten- und Sommertarnung. Jo, also wer World of Tanks interessiert ist und auch spielt, ist bei dem Kanal hier richtig, weil ich spiele das halt mehr oder weniger öfters, nehme auch ab und zu mal auf. Habe auch einen eigenen Clan, suchen auch anständige Leute.
Wer Interesse hat, kann sich hier melden. Ich heiße im Spiel auch Kamin 1, RDFS, wie man sieht. Real Dark Forces. Jo. Und ja, wir nehmen nicht nur Bayern-Menschen in unserem Clan, wir haben sehr viele Sachsen-Leute dabei. Also Leute aus Sachsen, Entschuldigung. Jo. Fahren wir mal Nahkampf, ist immer interessant. Mal schauen, ob das funktioniert. Nope, funktioniert nicht. Oh, das war glaube ich ein Fehler. Ja, das war's. Ich hoffe, ihr hört jetzt im Hintergrund nicht das Telefon. Jo, also dann schaut mal wieder rein, wenn ich die nächste Aufnahme mache. Und vielleicht bis zum nächsten Video. Und ja, jetzt gesagt.